Lüternei vom heiligsten Herzen Jesu, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, des Sohnes des ewigen Vaters. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, um Schose der jungfräulichen Mutter vom Heiligen Geiste gebildet. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, mit dem Wort Gottes wesenhaft vereinigt. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, von unendlicher Majestät. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, heiliger Tempel Gottes. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, zählt des Allerhöchsten. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, Haus Gottes und Vorder des Himmels. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, brennender Feuerherd der Liebe. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, Wohnstätte der Gerechtigkeit und Liebe. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, voll Güte und Liebe. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, Abgrund aller Tugenden. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, allen Lobes überauswürdig. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, König im Mittelpunkt aller Herzen. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, das alle Schätze der Weisheit und Wissenschaft in sich schließt. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, in dem die ganze Pfülle der Gottheit wohnt. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, an dem der Vater sein Wohl gefallen hat. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, aus dessen Fülle wir alle empfangen haben. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, Sehnsucht der ewigen Hügel. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, geduldig und von großer Erbarmung. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, reich für alle, die dich anrufen. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, Quell des Lebens und der Heiligkeit. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, Sühne für unsere Sünden. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, mit Schmach gesättigt. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, wegen unserer Missetaten zu schlagen. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, gehorsam geworden bis zum Tode. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, von der Lanze durchs Bord. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, Quelle allen Trostes. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, unser Leben und unsere Auferstehung. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, unser Friede und unsere Versöhnung. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, Schlachtopfer der Sünde. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, Heil derer, die auf dich vertrauen. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, Hoffnung derer, die in dir sterben. Erbarme dich unser. Herr, Jesus, Wanne aller Heiligen. Erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Jesus, sanftmütig und demütig von Herzen. Bilde unser Herz nach deinem Herzen. Lasset uns beten, allmächtiger, ewiger Gott. Blicke hin auf das Herz deines vielgeliebten Sohnes und auf das Lob und die Genugtuung, die es im Namen der Sünder dir darbringt. Und gewähre denen, die deine Barmherzigkeit anfliehen, gnädig Verzeihung im Namen dieses deines Sohnes, Jesus Christus, der mit dir lebt und herrscht von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Amen. Weihe des Menschengeschlechts an das heiligste Herz Jesu. O liebster Jesus, Erlöser des Menschengeschlechts, Blicke auf uns herab, die wir uns in Demut vor deinem Altare niedergeworfen haben. Dein sind wir und dein wollen wir bleiben. Damit wir aber immer inniger mit dir verbunden sein mögen, siehe, darum weiht sich heute jeder von uns freudig, deinem heiligsten Herzen. Viele haben dich leider niemals erkannt. Viele haben deine Gebote. Verachtet und dich von sich gestoßen. Erbarme dich, ihre Aller, o gütigste Jesus, und ziehe alle an dein heiligstes Herz. Sei du, o Herr, König, nicht bloß über die Gläubigen, die nie von dir gewichen sind, sondern auch über die verlorenen Söhne, die dich verlassen haben. Gib, dass diese bald ins Vaterhaus zurückkehren, damit sie nicht vor Elend und Hunger zugrunde gehen. Sei du, König, auch über jene, die durch ihr Lehre getäuscht oder durch Spaltung von dir getrennt sind. Rufe sie zur sicheren Städte der Wahrheit und zur Einheit des Glaubens zurück, damit bald eine Herde und ein Hirt werde. Sei König über all jene, die immer noch vom alten Wahne des Heidentums oder des Islams umfangen sind. Entreiße sie der Finsternis und führe sie alle zum Lichte und Reiche Gottes. Blicke endlich voll Erbarmen auf die Kinder des Volkes, dass ihr dem das Auserwählte war. Möge das Blut, das einst auf sie herabgerufen wurde, als Bad der Erlösung und des Lebens auch über sie fließen. Verleihe, oh Herr, deine Kirche Wohlfahrt, Sicherheit und Freiheit. Verleihe allen Völkern Ruhe und Ordnung. Gib das von einem Ende der Erde bis zum anderen der gleiche Ruf erschalle. Lob sei dem göttlichen Herzen, durch das uns das Heil gekommen ist. Ihm sei Ruhm und Ehre in Ewigkeit. Amen. Amen. Sühnegebet zum heiligsten Herzen Jesu. O liebster Jesus, dessen überschwängliche Liebe zu uns Menschen mit so viel Gleichgültigkeit, Nachlässigkeit, Verachtung und Undank vergolden wird. Siehe, wir werfen uns hier vor deinem Altar nieder, um die sträfliche Kälte der Menschen und die Unböden, die sie deinem liebevollsten Herzen allenthalben zufügen, durch einen besonderen Ehrenerweis wieder gut zu machen. Kein Gedenk jedoch, dass auch wir einst zur Zahl dieser Unwürdigen gehörten und durchdrungen von heißem, freudem Schmerz erflehen wir vor allem deine Barmherzigkeit für uns selber. Wir sind bereit, nicht nur unsere eigenen Sünden durch freiwillige Buße zu sühnen, sondern auch die Sünden jener, die weit vom Wege des Heiles abirren, die in Unglauben verstockt, dir als ihrem Hürden und Führer nicht folgen wollen oder ihre Taufgelübde treulos missachten und das süße Joch deines Gesetzes zu tragen, sich weigern. Wir nehmen uns fest vor, alle diese beklagenswerten Vergehen zu sühnen, insbesondere aber wollen wir gut machen alle Unehrbarkeit und Unwürdigkeit in Lebensweise und Kleidung, wodurch so viele unschuldige Seelen ins Verderben gezogen werden. Die Entheiligung der Sonn- und Feiertage, die abscheulichen Fluchworte gegen dich und deine Heiligen, die Beschimpfung deines Stellvertreters und des Priestersternes, ferner die Entweihung des Sakramentes deiner göttlichen Liebe durch Nachlässigkeit oder schändliche Sakrilegien. Endlich die öffentlichen Vergehen der Völker, die sich den Rechten und Lehren der von dir gestifteten Kirche widersetzen. Wo könnten wir doch diese Sünden mit unserem Blut tilgen? Um indes für die Verletzung deiner göttlichen Ehre einigermaßen Ersatz zu leisten, opfern wir dir jene Genugtuung auf, die du selber einst am Kreuze dem Vater dargebracht hast und noch täglich auf den Altären zu erneuern, fortfährst. In Vereinigung mit der Genugtuung deiner jungfräulichen Mutter aller lieben Heiligen und frommen Christgläubigen. Ernstlich geloben wir die Sünden, die wir und andere begangen haben, sowie die Vernachlässigung deiner großen Liebe. So viel an uns liegt mit dem Beistand deiner Gnade wieder gut zu machen. Durch Festigkeit im Glauben, Reinheit im Lebenswandel und vollkommen Beobachtung der Gebote des Evangeliums. Besonderes Gebote der Liebe Auch wollen wir uns nach Kräften bemühen, weitere Beleidigungen gegen dich zu verhindern und möglichst viele Menschen zu deiner Nachfolge zu bewegen. Wir bitten dich, o Gütigster Jesus, du wollest durch die Hörsprache der allseligsten Jungfrau Maria, unserer Wiederherstellerin, dieses freie Angebot unseres Ehrenersatzes wohlgefällig aufnehmen und uns durch die große Gnade der Beharrlichkeit in der treuen Hingabe an deinen Dienst bewahren. Bis wir endlich alle zu jenem Vaterlande gelangen, wo du mit dem Vater und dem Heiligen Geist lebst und herrschest Gott von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb uns allen deinen Segen gibt.